随口说大马，大家好啊，没什么事儿，就跟你们说一声，这羊基本上已经不咳嗽了，但是呢，它好像还有点痰，然后那个医生说呢，需要喝一些化痰的药，因为这个羊有痰，它是不会往外吐的。最高兴的就是这狗，天天的跟这狗在院里撒欢似的跑。以前要是这么剧烈的跑啊，早就咳嗽了。现在你看没什么事儿。我吧，现在就是担心，怕它哪天一激就给这狗给顶死。有人说它会吃光我们家的木瓜树的树叶，这个不用担心，它连闻都不闻。香蕉叶倒是吃了2根，它还是主要是吃饲料，草基本不吃。后院的长草吃2口，但是它逮什么咬什么。你看，咬我裤子了。现在吧，它上边没有长牙，它造不成什么迫害，它就是搁嘴里吧唧吧唧，嚼一嚼。我跟你说 ，Lucky， 你真得小心点。它如果要长大了，只要这一犄角挑在你肚子上，那就是开膛破肚啊，肚破长流。Bis Berlin. Wenn du mich fragst, wo's am schönsten war, sag ich Sansibar. Es war eine harte Überfahrt, 10 Wochen nur das Deck geschrubbt, hab die Welt verflucht, in den Wind gespuckt und salziges Wasser geschluckt. Als wir den Anker warfen, war es himmlische Ruhe und die Sonne stand senkrecht am Himmel. Als ich über die Reling sah, da glaubte ich zu träumen. Da waren 1000 Boote und sie hielten auf uns zu.